Hola a todos! Schön, dass ihr wieder dabei seid bei einer neuen Folge von Mattes Mate Mission Uruguay Unveiled. Bevor wir jetzt in die Folge einsteigen, möchte ich Ernesto Visconti und Liane Kanzler besonders grüßen. Hallo ihr zwei! Ja, ihr lagt am nächsten dran mit euren Antworten auf die Frage, wie oft ich in der Folge 43 das Wort Container sage. Es waren 58 Mal. Wen es interessiert, ich verlinke die Folge nochmal hier oben. So, heute sind wir in einer sehr persönlichen Folge. Wir sprechen nämlich über mein Leben und das Leben von Frau Mattes. Darüber, wie unsere Pläne für die nächsten 3 Jahre aussehen und was alles so dazwischen kommen kann. Ich bin Einzelkind. Mein Vater, der die 80 überschritten hat, bekam vor 6 Jahren die Diagnose Demenz. Natürlich tun wir, was möglich ist, dennoch ist die Krankheit schnell, also wirklich erschreckend schnell vorangeschritten. Frau Mattes und ich haben Seminare für Angehörige von an Demenz Erkrankten besucht. Dazu kann ich übrigens nur jedem in so einer Situation raten. Uns hat das total geholfen, einen guten Umgang mit meinem erkrankten Vater zu finden. Aber emotional ist das alles natürlich sehr bitter und belastend. Ich möchte noch möglichst viel Zeit mit ihm verbringen und wir haben im letzten Jahr öfter zusammen Urlaub gemacht und verreisen jetzt auch nochmal im Mai gemeinsam. Wahrscheinlich zum letzten Mal. Ich hatte nicht damit gerechnet, dass sich der Zustand eines an Demenz Erkrankten wirklich so rapide verschlechtert. Vielleicht habe ich mir auch einfach falsche Hoffnung gemacht. Ich meine, man wünscht sich ja immer mehr Zeit mit dem geliebten Menschen. Kommen wir zu Frau Mattes. Ja, Frau Mattes braucht ein paar neue Ersatzteile. Sie bekommt demnächst eine neue Hüfte und danach neue Knie. Es ist also einiges los noch bei uns, bevor es losgeht. Ja, und warum erzähle ich euch das alles? Nun, weil ich transparent machen möchte, dass unsere Pläne sich durchaus an der einen oder anderen Stelle ändern können, beziehungsweise gegebenenfalls sogar müssen. Die Timeline, über die ich jetzt gleich mit euch spreche, ist also unter Vorbehalt zu verstehen. Unser Ziel ist, die Auswanderung und uns gut vorzubereiten. Bisher haben wir unser Einwanderungsland ausgewählt und bereist. Viele Kontakte nach Uruguay geknüpft, angefangen Spanisch zu lernen, uns einen Überblick über die Lebenshaltungskosten verschafft und viele Infos rund ums Thema Auswandern nach Uruguay gesammelt. Ihr wart dabei. Frau Mattes hat was über die Permakultur gelernt, Beete angelegt und Gemüse angebaut. Ja, und mit der Ernte hat sie dann das Einwecken geübt. Das hat auch super funktioniert und ist echt lecker. Bei dieser Gelegenheit haben wir in den letzten 2-3 Jahren viele verschiedene Tomatensorten angebaut, einfach um herauszufinden, welche uns eigentlich am besten schmecken. Ja, und ich verrate sie euch. Die Yellow Submarine, die Ormato und die Green Zebra sind unsere absoluten Lieblingstomaten. Ja, was sind eure Lieblingstomaten? Schreibt es uns gerne in die Kommentare. In diesem Sommer experimentiert dann Frau Mattes mit Physalis und Luffa. Ja, und wir suchen immer noch die beste Zucchini-Sorte. Ja, schauen wir mal auf den Rest von 26, denn ist ja bald schon wieder Weihnachten. Dauerbrenner für 2026 bleibt einfach Spanisch lernen. Auch wenn unsere Motivation gerade nicht ganz so stark ist, aber natürlich wollen wir uns, wenn wir dort sind, unterhalten können und wissen auch, dass das ganz essentiell ist. Und deswegen werden wir da auch jetzt ein bisschen mehr Energie reinstecken. Außerdem natürlich das weitere Sammeln von Infos zum Thema Auswanderung und Uruguay. Frau Mattes lernt Käsen und übt sich weiter im Fermentieren. Ja, und ich werde an einem Workshop zur Energieautarkie teilnehmen. Im August besuchen wir dann gemeinsam einen Workshop zum Own Home. Das ist dieses autarke Lehmhaus von, und das werden wir auch dann bei Clemens Jacobs besuchen. Link findet ihr übrigens in der Beschreibung. Im Oktober und November verschaffen wir uns dann mal so eine Übersicht über all die ganzen Verträge, die wir so haben, besonders über deren Laufzeit und planen dann schon mal Kündigungstermine. Ja, und dann sind wir auch schon bei 2027. Da wollen wir endlich wieder nach Uruguay. Könnt es kaum noch abwarten. Ja, und uns dieses Mal dann ganz besonders intensiv auf die Departamentos konzentrieren, die wir in der engeren Auswahl haben.
Wer das Video dazu nicht kennt, wo wir leben wollen, dem empfehle ich das auf jeden Fall und verlinke euch das nochmal hier oben in der Folgenbeschreibung. Nein, oben in der Ecke und unten in der Folgenbeschreibung. So rum. Ja, nach dieser Reise haben wir dann vor zu entscheiden, ob und wie wir dann mit dem Containersache umgehen. Also ob wir mit oder ohne Container auswandern und natürlich dann unsere Anschaffung der nächsten 1,5 Jahre entsprechend anzupassen. Ja, und wenn wir das entschieden haben, können wir auch schon die ersten Sachen sortieren, in verschenken oder verkaufen. Im letzten Quartal 2027 planten wir dann Termine mit Rentenversicherung, Krankenversicherung, Pflegeversicherung und so weiter, um uns zum Thema Anwartschaft beraten zu lassen. Das ist ganz wichtig. Ja, also etwa ein Jahr später werden wir dann auswandern, also 2029. Demnach müsste dann die Aktualität der Infos auch noch passen. Das ändert sich zum Glück nicht dauernd, sonst müssen wir da nochmal nachhorchen. Ja, und dann entscheiden wir uns für einen Einwanderungs- bzw. Auswanderungshelfer, wie auch immer, und bitten selbigen dann um eine Liste mit Unterlagen, die für die Einwanderung nötig sind. So, und dann am Ende des Jahres müssen dann auch schon gegebenenfalls erste Verträge gekündigt werden. Und dann ist auch schon 2028, unser letztes Jahr in Deutschland. Es wird erneut nochmal ausgemistet, was brauchen wir wirklich noch. Ich meine, das machen wir die ganze Zeit, aber dann werden wir so eine Phase haben, wo wir das nochmal genauer unter die Lupe nehmen. Wir werden uns alle Unterlagen beschaffen, die für die Aus- bzw. Einwanderung nötig sind. Und wir informieren natürlich dann die Rentenkasse und Finanzamt über unsere Auswanderung. Ja, und im Ende Oktober werde ich dann freigestellt von meinem Arbeitgeber und dann habe ich Zeit, einen Workshop mal zu besuchen zum Arbeiten mit Metall. Ich will schweißen lernen und sowas. Braucht man immer. Außerdem beschaffen wir alle relevanten medizinischen Unterlagen und lassen die auch dann gleich übersetzen. Ja, und Ende des Jahres werden wir dann wahrscheinlich auch unsere letzten Verträge kündigen. Ja, und wir buchen unsere Flüge und suchen uns schon mal eine Unterkunft für die ersten Wochen in Uruguay. Und da haben wir auch schon 2029. Wir lassen unsere Unterlagen apostillieren, verpacken oder verkaufen alles, was nicht mit nach Uruguay kommt. Vorher stehen noch letzte Arztbesuche an und wir bevorraten uns dann mit Medikamenten. Ja, und dann kommt ein ganz entscheidender Schritt, nämlich dann melden wir uns wirklich offiziell ab. Meilenstein. Ja, und feiern natürlich dann auch eine ordentliche Abschiedsparty mit all unseren Freunden. Und dann geht's los. Wir ziehen nach Uruguay. Yay. Wir freuen uns schon. Ja, so viel zu unseren Plänen. Und wenn euch was aufgefallen ist, dass wir so gar nicht berücksichtigt haben, aber planen sollten, hey, dann bitte ab in die Kommentare damit oder schreibt uns eine Mail. Feedback ist wirklich wertvoll für uns. Und schon sind wir am Ende unserer Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Hasta la próxima. Bis zur nächsten Folge. Que les vaya bien. Ciao.